Welcome, dear viewers. In this episode, I have discussed 5 modal verbs which are very important for communication in German language. Please see the video till end. Now, what are modal verbs in German? Modal verbs are helping verbs which are used in combination with the infinitive of a main verb. The position of the main verb will be at the end of the sentence. In this episode, I have discussed about 5 modal verbs: wollen, müssen, können, sollen, dürfen. Modal verbs, conjugations. Number 1. Wollen, to want. Ich will, du willst. Sie es will. Wir wollen, ihr wollt. Sie wollen. Here it is important to note that in ich form and in sie es form, the conjugation is same. Viewers, do not confuse here in relation to English word will, that is future tense in English. Do not confuse in this matter. Now, die Sätze, the sentences. Number 1. Ich will lernen. I want to learn. Number 2. Ich will fragen. I want to ask. Number 3. Ich will antworten. English, I want to answer. Number 4. Robert will lernen. Here is the er form. English, Robert wants to learn. Number 5. Robert will fragen. Robert wants to ask. Number 6. Robert will antworten. Robert wants to answer. Number 7. Hello, Tom. Willst du lernen? Do form. Hello, Tom. Do you want to learn? Number 8. Hello, Tom. Willst du fragen? English, hello, Tom. Do you want to ask? Number 9. Hello, Tom. Willst du antworten? Hello, Tom. Do you want to answer? Number 10. Tom und John wollen lernen. That is Z form. They. Tom und John want to learn. Number 11. Tom und John wollen fragen. Tom and John want to ask. Number 12. Tom und John wollen antworten. Here is the form, that is they. English, Tom und John want to answer. Number 13. Guten Tag, Herr Gomes. Wollen Sie lernen? Here is gross Z form. Good day, Mr. Gomes. Do you want to learn? Number 14. Guten Tag, Herr Gomes. Wollen Sie fragen? Good day, Mr. Gomes. Do you want to ask? Number 15. Hello, Tom. Hello, Erika. Wollt ihr lernen?
that is ear form. Informal ear, you too. Hello Tom, hello Erika. Do you or you too. In German you too, but in English you want to learn. Again I repeat. Hello Tom, hello Erika. Do you want to learn? This is English. But in German, hello Tom, hello Erika, wollt ihr lernen? Ear form is you too. Number 16. Hello Tom, hello Erika, wollt ihr fragen? Hello Tom, hello Erika, do you want to ask? Number 17. Hello Tom, hello Erika, wollt ihr antworten? Hello Tom, hello Erika, do you or you too want to answer? Now here you, ear form means you too. Informal. Now let us revise the nominative personal pronouns used in conjugation of verbs. Ish, I. First person singular. You do, informal. Tom, do, informal. Er, sie, es. He, she, it. Third person singular. Where, that is we. First person plural. You, ear, you all. Second person plural and do informal. Tom, do. This is second person singular. Now sie, they. Third person plural. Now groß sie, you. Second person singular and plural. Example, Herr Mr. Gomes, Herr und Frau Gomes. Now number 2. Müssen, must. Conjugation. Ich muss, du musst, er sie es muss. Wir müssen, ihr müsst, sie groß sie müssen. Die Sätze, the sentences. Number 1. Wir müssen viel Wasser trinken. English, we have to drink a lot of water. Number 2. Robert muss morgens 7 Uhr aufstehen. English, Robert has to get up every morning at 7 a.m. Number 3. Die Studenten müssen viel studieren. English, the students have to study a lot. Number 4. Wir müssen Yoga täglich machen. We have to do yoga daily. Number 5. Ich muss am Wochenende Sport treiben. English, I have to do sports on the weekend. Am Wochenende, on the weekend. Now here is a conjugation of verbs. Now aufstehen, to wake up. Ich stehe auf, du stehst auf, er sie es, steht auf. Wir stehen auf, ihr steht auf, sie groß sie stehen auf. Now treiben, to make sports or to do sports. Ich treibe, du treibst, er sie es treibt. Wir treiben, ihr treibt. Sie groß sie treiben. Here it is important that sport treiben, but football, tennis, any games spielen, to play. Again I repeat, it is important that sport or sports
treiben, but football, tennis, etc. any game, spielen, to play. Number 3. Sollen, shall or should. Conjugation. Ich soll, du sollst, sie soll. Wir sollen, ihr sollt, sie sie sollen. Die Sätze, the sentences. Number 1. Robert ist krank. Er soll zu Hause bleiben. English. Robert is sick. He should stay at home. Krank, sick. Bleiben, stay. Number 2. Hallo Peter. Soll ich dir helfen? Hello Peter. Should I help you? Helfen, help. Here there is you. Dative form. Number 3. Herr Gomes. Sie sind krank. Sie sollen Medikamente nehmen. English. Mr. Gomes, you are sick. You should take medicine. Now, krank, sick, Medikamente, medicine. Nehmen, to take. Number 4. Herr Gomes, Sie sollen Busnummer 8 nehmen. English. Mr. Gomes, you should take bus number 8. Number 5. Heute soll ich lange arbeiten. English. I am supposed to work late today. Or today I shall work for a long time. Now here conjugation of verbs. Helfen, to help. Ich helfe. Du hilfst. Sie hilft. Wir helfen. Ihr helft. Sie helfen. Nehmen, to take. Ich nehme. Du nimmst. Sie nimmt. Wir nehmen. Ihr nehmt. Sie nehmen. Number 4. Dürfen, to allow or permission. To give permission or to allow. Conjugation. Ich darf. Du darfst. Sie darf. Wir dürfen. Ihr dürft. Sie dürfen. Die Sätze, the sentences. Number 1. Darf ich hereinkommen? English, may I come in? This is very important. Number 2. Sie dürfen hier nicht parken. You are not allowed to park here. Or parking is not allowed here. Number 3. Sie dürfen hier nicht rauchen. English, you are not allowed to smoke here, or smoking is prohibited here. Rauchen, smoking, or to smoke. Number 4. Das Kind darf nicht ins Kino gehen. The child is not allowed to go to the cinema. Number 5. Herr Gomes, darf ich Ihnen meine Familie vorstellen? English, Mr. Gomes, may I introduce you to my family? Now here. Conjugation of verbs. Rauchen, to smoke.
Ich rauche, du rauchst, sie es raucht. Wir rauchen, ihr raucht, sie rauchen. So rauchen is to smoke. Now vorstellen, to introduce. It is a separable verb or train verb. Ich stelle vor, du stellst vor, sie stellt vor. Wir stellen vor, ihr stellt vor, sie stellen vor. Number 5. Können, can or be able to. Ich kann, du kannst, sie es kann. Wir können, ihr könnt, sie können. Now die Sätze are the sentences. Ich kann Fußball spielen. I can play football. Spielen, play. Fußball, football. Number 2. Erika kann Tennis spielen. Erika can play tennis. Robert kann Geschichten schreiben. English, Robert can write stories. Geschichten, stories. Schreiben, to write. Number 4. Meine Mutter kann gut kochen. My mother can cook well. Number 5. Das Kind kann schnell laufen. English, the child can run fast. The child can run fast. Das Kind kann schnell laufen. The child can run fast. Now the conjugation of verbs herein. Spielen, to play. Ich spiele, du spielst, sie es spielt. Wir spielen, ihr spielt, sie spielen. Schreiben, to write. Ich schreibe, du schreibst, sie es schreibt. Wir schreiben, ihr schreibt, sie schreiben. Kochen, to cook. Ich koche, du kochst, sie es kocht. Wir kochen, ihr kocht, sie kochen. Now, laufen, to run. Ich laufe, du läufst, sie es läuft. Wir laufen, ihr lauft, sie laufen. Now, bilden die Sätze mit Modalverben. Form sentences with modal verbs. Number 1. Sie sprechen gut Deutsch. Here the modal verb is können. Now the German sentence with modal verb. Sie können gut Deutsch sprechen. Here verb sprechen, to speak, infinitive form. English. They can speak German well. Now the conjugation of verb. Number 1, sprechen, to speak. Ich spreche. Du sprichst. Sie es spricht. Wir sprechen. Ihr sprecht. Sie sprechen. Number 2. Mein Vater trinkt ein Glas Bier. Here the modal verb is wollen. The German sentence with modal verb. Mein Vater will ein Glas Bier trinken. Here verb trinkt. The infinitive form is trinken, to drink.
Now, the conjugation of the verb trinken, to drink. Ich trinke, du trinkst, sie es trinkt. Wir trinken, ihr trinkt. Sie grossi trinken. Now, number 3. Wir lernen viel. The modal verb is müssen. The sentence with modal verb: Wir müssen viel lernen. Here verb lernen, to learn, infinitive form. English: we must learn a lot. Now, the conjugation of the verb lernen, to learn: ich lerne, du lernst, sie es lernt. Wir lernen, ihr lernt. Sie grossi lernen. Now, number 4. Sie findet den Bleistift nicht. The modal verb here is können. Now, the German sentence with modal verb: Sie kann den Bleistift nicht finden. Here, findet, the infinitive form is finden, to find. English: she can't find the pencil. Now, the conjugation of the verb finden, to find. Ich finde, du findest, sie es findet. Wir finden, ihr findet, sie grossi finden. Number 5. Ich esse heute das Menü. Now, they had the modal verb is wollen. Ich will heute das Menü essen. Here, verb esse, the infinitive form is essen, to eat. Now, the conjugation of the verb essen, to eat: ich esse, du isst, sie es isst. Wir essen, ihr esst, sie grossi essen. Now, English: I want to eat the menu today. Now, number 6. Robert geht zu Fuß zur Universität. Now, here the modal verb is müssen. Now, here Robert muss zu Fuß zur Universität gehen. Here, verb geht, the infinitive form is gehen, to go. Now, English: Robert has to walk to the university. Now, here must cannot be used in English. I have written to proper understanding, but must cannot be used in English. The English will be: Robert has to walk to the university. Now, here the conjugation of the verb gehen: ich gehe, du gehst, sie es geht. Wir gehen, ihr geht, sie grossi gehen. Number 7. Ashok steigt in Koblenz aus. The modal verb is wollen. Ashok will in Koblenz aussteigen. Here, aussteigen, separable verb, infinity. To get down, or to exit, or to get off. Now, English: Ashok wants to get off or get down in Koblenz.
Now, the conjugation of the verb aussteigen, to exit or to get off. Ich steige ein, du steigst ein, sie steigt ein. Wir steigen ein, ihr steigt ein, sie steigen ein. Now, number 8. Herr Smith fährt seinen Freund zum Bahnhof. The modal verb is wollen. Now the German sentence with modal verb. Herr Smith will seinen Freund zum Bahnhof fahren. Here, fährt, the infinitive form is fahren. Here the fahren meaning is to drive. Now English. Mr. Smith wants to drive his friend to the station. Again I repeat, Mr. Smith wants to drive his friend to the station. Now the conjugation of the verb fahren, to drive, to ride or to travel. Ich fahre, du fährst, sie fährt, wir fahren, ihr fahrt, sie fahren. Number 9. Herr Gomes, kommen Sie heute Abend zu mir? Here the modal verb is kommen. Now the German sentence with modal verb. Herr Gomes, können Sie heute Abend zu mir kommen? Here kommen, to come, infinitive form. English. Herr Gomes, can you come to me at evening or in the evening? Now, the conjugation of the verb kommen, to come. Ich komme, du kommst, sie kommt. Wir kommen, ihr kommt, sie kommen. Now number 10. Das Auto fährt schnell weiter. The modal verb is müssen. Now, the sentence with modal verb. Das Auto muss schnell weiterfahren. Here, fährt, the infinitive form is fahren, to drive or to ride or to travel. Now here the English sentence will be, the car has to go on quickly. Now number 11. Nach dem Essen gehen wir ins Kino. The modal verb is wollen. Now the German sentence with modal verb. Nach dem Essen wollen wir ins Kino gehen. Here gehen, to go, infinitive form. English. After the meal we want to go to the cinema. Now here, for example, the infinitive form of the verb. Say kommen, infinitive. That is original verb form having no conjugation. The English spelling is INFINITIV and the German spelling is ENFENETIV. Number 12. Tom, bist du gegen 7 Uhr bei Peter? Here the modal verb is können. Now the German sentence with modal verb. Tom, kannst du gegen 7 Uhr bei Peter sein? Here bist sein, that is the infinitive form, be or to be, sein verb.
Now English. Tom, can you be with Peter around 7 o'clock? Now here is the conjugation of the sein verb. That is, sein means be or to be. Sein is the infinitive form. Ich bin, I am, du bist, you are, informal. Er, sie, es, ist, he, she, it, is. Wir sind, we are, ihr seid, you all are, informal. Sie sind and groß sind. They are and groß sind. Say, Mr. Gomes, you are. Number 13. Wir sehen unsere Freunde bald wieder. Here the modal verb is wollen. Now the sentence, German sentence with modal verb. Wir wollen unsere Freunde bald wieder sehen. Here sehen to see infinitive form. English. We want to see our friends soon again. Bald wieder. Soon again. Bald. Soon. Wieder. Again. Now here the conjugation of sehen verb. Sehen to see. Ich sehe. Du siehst. Er, sie, es, sieht. Wir sehen. Ihr seht, sie, groß, sie, sehen. Now number 14. Ich kaufe jetzt die Geschenke ein. The modal verb is here müssen. Now the German sentence with modal verb is ich muss jetzt die Geschenke einkaufen. Now here einkaufen separable verb infinitive form. Now English, I have to or I must buy the presents now. Die Geschenke means the presentation. So in the birthday or in marriage etc. Here I repeat. Ich kaufe jetzt die Geschenke ein. Müssen. Ich muss jetzt die Geschenke einkaufen. Now English, I have to or I must buy the presents now. Now here the conjugation of the einkaufen verb. Einkaufen, to go to shopping, to buy or to go to shopping. Ich kaufe ein, du kaufst ein, er, sie, es kauft ein. Wir kaufen ein, ihr kauft ein, sie, groß, sie kaufen ein. Number 15. Gehst du heute Abend zum Tanzen? The modal verb is wollen. Now the sentence with modal verb, German sentence. Willst du heute Abend zum Tanzen gehen? Here verb, gehst, the infinitive form is gehen. I have discussed the conjugation before. English. Are you going to dance tonight or in the evening? Now here the verb form is zum Tanzen gehen, to go dancing. Number 16. Ich gehe heute Abend zu Dr. Gomes. The modal verb is müssen. Now the German sentence with modal verb. Ich muss heute Abend zu Dr. Gomes gehen. Here verb
Gehe, the infinitive form is gehen, to go to infinity. English. I must go to Dr. Gomes tonight or in the evening. Number 17. Herr Gomes hat Geburtstag. Was sage ich zu ihm? The modal verb is können. The German sentence with modal verb. Herr Gomes hat Geburtstag. Was kann ich zu ihm sagen? Here verb sage. Sagen is to say infinity. Now English. Mr. Gomes has birthday. What can I say to him? Now here the conjugation of the verb sagen, to say. Ich sage, du sagst. Er, sie, es sagt. Wir sagen, ihr sagt. Sie, groß, sie sagen. Now number 18. Ich bleibe zu Hause und arbeite. Here the modal verb is müssen. Ich muss zu Hause bleiben und arbeiten. German sentence with modal verb müssen. Here verb arbeite, arbeiten. That is the infinitive form. Bleibe, bleiben. Now here is the conjugation of the verb. Arbeiten, to work. Ich arbeite, du arbeitest, er, sie, es arbeitet. Wir arbeiten, ihr arbeitet, sie, groß, sie arbeiten. Bleiben, to stay. Ich bleibe, du bleibst, er, sie, es bleibt. Wir bleiben, ihr bleibt, sie, groß, sie bleiben. Now number 19. Ich bringe den Kindern Schokolade mit. Here the modal verb is können. Now German sentence with modal verb. Ich kann den Kindern Schokolade mitbringen. Here verb is mitbringen. Separable verb infinity. Now English. I can bring chocolate for the kids. Now the conjugation of the verb mitbringen, to bring something to somebody or for somebody. Ich bringe mit, du bringst mit, er, sie, es bringt mit. Wir bringen mit, ihr bringt mit, sie, groß, sie bringen mit. Now number 20. Morgen lade ich Tom zum Abendessen ein. Here the modal verb is wollen. Now the sentence, German sentence with modal verb. Morgen will ich Tom zum Abendessen einladen. Here einladen, separable verb, infinity. Now English. Tomorrow I am going to invite Tom to dinner. Abendessen, dinner. Now the conjugation of the verb einladen. Ich lade ein, du lädst ein, er, sie, es lädt ein, wir laden ein, ihr ladet ein, sie, groß, sie laden ein.
So that's all. In the next episode, I will discuss about Mosten and Morgan. Thank you. So dear viewers, please subscribe my channel and press the bell icon to get the upcoming videos.